Wunderschönen guten Morgen miteinander zu einer neuen Folge Mist Survival. Das ist Folge Nummer 13. Ich schreibe mir das noch schnell auf, weil ich sie jedes Mal einfach wieder vergesse. Hallo und herzlich willkommen, schön, dass ihr wieder eingeschaltet zu einer neuen Folge. Und dort hinten raucht noch der Zombie gemütlich vor sich her. Unsere Falle hat nichts gefangen und ich glaube, das liegt daran, dass wir nichts rein da haben. Genau, was ist passiert? Was leuchtet da oben grün? Und zwar habe ich da oben einen Bauplan gesetzt für ein Bett, das wir mal machen können. Und ich habe mich noch schlau gemacht in der Zwischenzeit über Zeugs anbauen und so. Und für das brauchen wir eine Schaufel. Auch wenn wir ein Bett machen, wir brauchen eine Schaufel. Und wenn wir eine Schaufel haben, können wir es anders machen. Also von dem her ist das für nichts gewesen. Und wir brauchen irgendetwas, wo wir vorne können in die Falle rein tun, sonst können wir auch nichts. Also irgendeinen Köder brauchen wir so oder so. Wir nehmen jetzt da noch Fleisch mit. Wir trinken noch schnell den letzten Schluck Wasser. Und dann füllen wir die Flasche noch auf. So. Und dann würde ich sagen, tun wir noch einen neuen Kübel Wasser rüber. Für das säckeln wir noch schnell zum See rüber. Und dann gehen wir auf die Jagd nach Tieren, nach Tier, was soll ich mal sagen? Ja, entweder nach Tier, die wir können halten, züchten und so weiter. Oder nach so Hühner und solches Zeug kannst du, glaub ich, bei dir haben. Oder Hasen. Oder eine Schaufel, wäre eben auch kein Seich. Fände ich eigentlich noch fast cooler. Dum, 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 dum. So. So, liegt da rein. Da können wir da unten stellen. Jetzt brauchen wir noch mal schnell Tree Bark, Zündhölzli und einfach da die drei Sachen. Ah, da, da. Und let's go. Oh, haben wir jetzt wirklich zu wenig Firewood? Ah, ein Doppel. Ich double. Wir haben sicher irgendwo noch Firewood. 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 Ich muss jetzt wirklich noch einen Baum umladen wegen dem scheiß Firewood. Haben wir irgendwo noch Firewood? Come on. Schissel. Ich muss wirklich noch einen Baum fällen wegen Feuerholz. Kommen wir einfach den Stumpf noch weg hier. Da liegen Beere. Ich glaube eben, die Beere kann ich auch brauchen für dort in die Falle rein. Setup. Beere. Discard, okay. Jetzt ist ja das scharf. Mit einem Beere drin. Mal schauen, was passiert. Mal schauen, ob wir etwas fangen. So, jetzt müssen wir da noch schnell Firewood Production. Und still. Da laufen die 10 Liter durch und in dieser Zeit machen wir uns mit einem leeren Inventar. Mit einem leeren Inventar, mit einem leeren Inventar. Einigermaßen leeren Inventar. Auf den Weg. Richtung, ich habe keine Ahnung. Wo wollen wir her? In welche Richtung treibt es? Wir brauchen einfach eine Schaufel eigentlich. Wo findet man eine Schaufel? In diesem Haus dort sind wir ja schon gesehen, oder? Ja. Ich habe eine Idee, wo wir her könnten. Wir gehen hier mal unten durch. Da sind wir nämlich noch nie gesehen, die andere Richtung. Die Hütte haben wir ausgeräumt, die da auch. Jetzt müssen wir ein bisschen aufpassen. Ja, das ist weiter oben dann ihr Lager. Ja. Da ist unsere alte Base. Da noch irgendetwas, was wir mitnehmen können. Steine. Blätter. Beere. Stein. Blatt. Stein. Blatt. Stock. Stein. Kann man mal mitnehmen zwischen. Also wenn die Map nicht geändert hätte, sollte es da hinten irgendwo einen grossen Bauernhof haben. Und vielleicht hat es dort eine Schaufel. Ich meine, auf einem Bauernhof brauchst du eigentlich eine Schaufel normalerweise, oder? Was haben wir da? Auf jeden Fall kein Bauernhof. Eine Knarre! Wie geil! Nice! Ah, wie geil! Und das T-Shirt. Und Salz. Geil. Und nein, Zeug. Nice, hat schon rendiert, daher zu kommen. Jetzt hat nur noch irgendwo eine Schaufel rumstehen. Gut zu wissen, dass hier noch eine Kiste ist. Die könnte man uns dann allenfalls auch noch holen. Da ist noch eine zweite Dose. Da haben wir noch ein bisschen. Zündkerze, 20%. Ah, die holen wir später, wenn wir sie brauchen. Notfalls. Habe ich eh schon wieder vergessen, bis dann, dass wir da noch eine hätten. Dann haben wir noch mehr Autos, Steine. Okay. Da ist irgendwie das Holzfällerlager. Da ist gar nicht mehr Brauchbares dran. Ah, hier jetzt eine Schmiede. Schmiede, Schmiede, Schmiede. Okay. Ah, nice, cool, danke. Okay, das heisst, da haben wir einen Amboss und eine Schmiede, wenn wir etwas machen wollen. Und wir dann da all die anderen Sachen, Metal Scraps und weiss der Teufel was alles, können wir dann selber machen. Macheten. Können wir auch Schaufeln machen hier. Picksack. Sledgehammer, den brauchen wir eben, glaub ich, für Oh, das zu zerlegen. Ja, Schaufel könnte man auch machen. Aber da brauchen wir Metal. Alles klar. Und da können wir Zeug einschmelzen. Ja. Für das hure Metal müssten wir eben dann mal in die Mine, die es hat, irgendwo. Fragt mich nicht, wo. Schade, können wir die Bäume nicht brauchen. Ein grosses Haus. Safe jetzt da Zombies. Hure Halle. Ist doch safe irgendwo. Really? Steine, tschüss. Scheiß auf Flaschen. Scheiß auf Tüchli. Scheiß auf Tüchli. Aua. Komm jetzt, irgendwo eine Schaufel. Muni, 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 Muni. Ja, geh doch nicht am gleichen Ort her die ganze Zeit. So. Schnell ganz kurz etwas checken, da haben wir noch zu trinken. Gut, das lassen wir mal noch da. Brauchen wir nicht zwingend im Moment. Da ist noch irgendetwas. Was haben wir da? Noch mehr Muni. Da haben wir noch eine Gas. Die Steine schnell weg. Da nehmen wir nur mit, wenn etwas drin ist. Nein. Also lassen wir ihn noch da. Die Steine können wir eigentlich auch da lassen, von denen finden wir genug. Yes, das habe ich gesucht. Perfekt. Perfekt. Dementsprechend nehmen wir natürlich gleich alles mit. Nein, aber ich glaube, ich nehme fast lieber das Trinken mit noch, als noch mehr Kanister. Oder zu essen. Nice. Okay. Eine riesen Scheune, aber kein Scheiß. Kein Scheiß Schaufel. Come on. Was haben wir hier? Ein Helm, den wir nicht können. Komm, klatschen wir uns irgendwie das Goal rein. Direkt anlegen. Nice. Da haben wir nochmal eine. Da haben wir nochmal eine. Jetzt haben wir keinen Platz mehr. Was haben wir hier? Schockierung. Das ist schon gut, wenn wir noch ein bisschen Zeug da lassen. Wenn wir es irgendwann bräuchten, wissen wir, was man hat. Ja. Yes! Geil! Das Glück ist mit den Dummen, oder wie sagt man? Ja, komm, die laufen eh gleich ab. Die müssen wir fressen. Alter, macht das durstig. So, wir haben unsere Schaufel. Dann haben wir eigentlich das Ziel schon erreicht und wir sind eh voll vom Inventar her. Und es wird eh gleich runter. Geht zwar. Aber eben, wie gesagt, Inventar full. Und ich glaube, die Ausbeute ist gut. Jetzt müssen wir nur den Heimweg wieder finden. Da vorne ist die Straße. Gehen wir einfach auf die Straße. Moment, geht schnell. So. Okay, da geht es in ein Tunnel und dann ist fertig. Und das ist wieder die Hauptstraße. Ja, da gibt es den puren Hof nicht mehr, den ich meine. Oder ist er noch weiter hinten? Ich weiß es nicht. Jetzt natürlich da ein Huren bisschen. Dann kommen wir jetzt hier oben zur Tankstelle. Ich weiß es nicht. Da haben wir auch noch eine Hütte. Scheiße. Wir sind einfach voll. Das ist ein bisschen scheisse, wir haben keinen Platz im Inventar. Oder haben wir noch mehr Muni? Shit, irgendeine Kiste, die wir mitnehmen können. Noch mehr Duct Tape, noch mehr Duct Tape. Ah, shit, Mann. Und irgendetwas, ja, die huren Blätter, komm. Haben wir lieber noch Muni mit. Ich sollte einfach aufhören zu schauen, wenn ich eh keinen Platz mehr habe. Ich glaube, da oben ist jetzt die Tankstelle. Hm? Ich kann es nicht lassen. Ich bin lautsüchtig, ich schwöre euch's. Shit, das sind ganz viele Metal Scraps. Was können wir denn anstatt dem? Hardsticks, komm, ciao Sepp. Alter, Mann. Painkiller, fuck. Hä, haben wir nicht noch Blueberries eigentlich auf Dings da. Wenn ich die wieder weggenommen habe. Gut, Händchen haben wir noch ein paar an, von dem her. Komm, scheiß drauf. Wir müssen jetzt heim. Ich muss, wir sind schon wieder bei 20 Minuten. Was ist die hure Tankstelle? Da ist auch noch ein Haus. Wir so viel vom Weg abgekürzt hinten durch. Da ist die Tankstelle. Okay. Weißt du, aber jetzt gehen wir hinten durch, unten durch, wieder Richtung Haus. Weil ich habe wirklich keine Zeit jetzt mehr. Schon die letzte Folge, die ich heute aufnehme. Dann muss ich das Zeug alles noch aufladen und beschreiben und machen und tun. Und wir haben Knarren und wir haben eine Schaufel, Mann. Wie geil ist das bitte? Jetzt können wir in der nächsten Folge anfangen Gärtnern. Was ist das dort? Hä? Ich bin grad lost, wo wir sind. Oh. Nein! Nein! Alter, dort ist ein Sniper im Turm. Willst du mich verarschen? Wo zur Hölle sind wir? Da oben sollte doch jetzt wieder die Straße kommen. Wo kommt jetzt der fucking Sniper her? Oh nein, Mann. Jetzt muss ich so heimlaufen. Oh. Aber wir sind schon ober... Hä? Nein, da war ja vorhin die hure Kiste gewesen, oder? Ich bin verwirrt. Wo kommt der Sniper-Turm her? Wo zur Hölle sind wir? Ah, jetzt sind wir wieder verletzt, Mann. Das gibt's doch nicht. Self-Healing. Treatment. Kann ich das irgendwie behandeln? Mann. Ja, wir können nicht mehr säckeln. Ah, da ist das Holzfäller-Ding. Alter, Mann, die Map verwirrt mich des Todes. Komm ich da rauf? Ist das wieder die gleiche Halle, die wir vorhin... Ich glaube, ich beende die Folge hier an dieser Stelle, meine Damen und Herren. Ich Mich zuerst wieder irgendwie orientieren und heimfinden. Ich bin gerade komplett lost. Ich habe mich verlaufen. Und ich würde sagen, ich beende das an dieser Stelle, weil ich muss wirklich los. Ich tue jetzt nochmal speichern schnell. Und wir machen es anders mal weiter von hier aus. Ich sage merci viel, viel mal fürs Zuschauen und habt einen schönen Tag, schaut zu oder bleibt gesund. Wenn es dir gefallen hat, kannst du gerne ein Like da lassen. Liebe geht raus. Bis gleich, Timo G. Ciao.